Jo. Ciao zusammen, Yellow Mages. Heute ist nicht der beste Start. Ja, anyway, der Brandlöscher ist leer, noch mein letztes Wochenende. Aber ja, die Lidl hat gesagt, morgen kommt ja schon die nächste Lieferung. Also, so prekär ist der auch nicht. Auf jeden Fall, ich werde keine grosse Tänze machen und ja, ich würde sagen, ich fange direkt an, oder? Ich bin vor ein paar Tagen zu Basel an einer Galerieeröffnung gewesen, wie hat die geheissen? Phoenix, genau, das ist so dort bei der deutschen Grenze zwischendurch, so dort rechts drauf, genau. Die haben doch wirklich so einen Bodensorry an der Tür gehabt. Nein, ehrlich. So eine Sicherheitshalbe. Weißt du, wie ich meine? Eine Sicherheitshalbe. Ja, was dem auf der Zunge vergeht, oder? Und dem Apero. Da habe ich mir gedacht, ich trinke dann mal so zur Überraschung von meiner Leber ein Glas voll mit Wasser. Iu, du glaubst nicht, wie die sich gefreut und bei mir bedankt hat. Heiland Stödeli sich und Gottfried Stutz nochmal. So viel ist der sicher. Die hat eine gute Laune gehabt danach. Ja, iu, weiter im Kontext, oder? Da hat's dann, noch später habe ich mir dann noch so einen kolumbianischen Bio-Tee gegönnt. Also so eine koffeinhaltig, irgendwie ganz speziell, komisch, mir suspektes Getränk. Und du glaubst mir's nicht, die hat dann noch behauptet, die Bärli seien dann von glücklichen Kaffeesträuchen geerntet worden. Ja, und da habe ich dann ganz folgendem Motto, ja, das Gebräu versucht zu mir zu nehmen. Also, das heisst, oder, zuerst blasen und erst danach schlucken. Weißt du, wie ich meine? Safer Drinking eben und so, oder? Und leck mir im Arsch, Gott verdammt sich nochmal, ist das hure Gebräu heiß gewesen. Und haben wir hure meine Lippen und Schnurren verbrannt, oder? Aber hey, ja, eben, hey. Lassen wir das, oder? Nein, der Vernissage war also schon ein Erlebnis gewesen, oder? Ja, also schon ein geiler Anlass, also, oder? Für sich auf seine Art, oder? Nein, und iu. Geil gewesen, dem Gesicht zuzuschauen, wie es wieder mal in alle Richtungen davon gefahren und entgleist ist. Das war mir eine grosse Freude gewesen. Ich mache jetzt auf einen polnischen Abgang, kaum noch da, schon weg. Verstehst du, was ich meine? Ja, genau. Iu. Ja, lass uns den Brand löschen und bis grad. So viel ist sicher, seid ihr sicher. Und das ist auf sicher. Ciao zusammen. Bis bald. Und weisst, aber der sicher ist, dass dieses Bier zuverlässig der Kehlbrand bekämpft und das schnell, zuverlässig und wirksam. So einen wie der, den gibt's nur einmal. Ja eben, der Brandlöscher, gell? Ha.